سلام و عرض ادب میکنم به همه دوستان عزیز. عذرخواهی میکنم بابت تأخیر در بازی. متاسفانه دیر تونستیم با شبکه ORF آنلاین بشیم. همونجوری که میبینید مسابقه مهیار ثابت عزیز با حریفی از ترکیه. Richtig, ja. Also sie machen beide einen sehr konzentrierten Eindruck. Ich bin gespannt, wie es dann im Laufe des Kampfes sich das entwickeln wird. Ja, gute Rechte von Anil. Sie haben ja auf jeden Fall Zeit. 10 Runden. 10 Runden werden gekämpft, zu je 3 Minuten. Oh. Na gut. Ah, gute Linke, ja? Aber überhaupt nichts zu erkennen, oder eher von Beginn. Also ziemlich ausgeglichen bis jetzt, würde ich mal sagen. Super, saubere Linke. Da ist gleich die Antwort da vom Anil. Ja, Sie probieren jetzt schon die Ende dieser ersten Runde. Sie drehen jetzt langsam auf, ja? Sehr schön. Gut. 10 Runden zu 3. دوستان اگه من صحبتی نمی کنم دلیل بر اینه که مسابقه یه جورایی هیجانش بالاست و من ترجیح میدم که سکوت کنم و دوستان از مسابقه لذت ببرن. Ist das das hohe Niveau, das du dir erwartet hast? Es ist ein hohes Niveau und die erfüllen alle Erwartungen auf jeden Fall bis jetzt. Oh, schön. Super. Das war also die erste Runde. Das Fazit ziehen wir gleich nach einer kurzen Werbung. بله همینجور که دوستان میبینید راند اول تموم شده. مهیار ثابت عزیز با ضربات خوبی که زدم و خیلی عالی بود. ما این مسابقه رو به صورت لایو داریم از شبکه ORF اتریش دریافت میکنیم و خب به هر حال تبلیغات و هر چیزی که هست اینجا ما باید اینو داشته باشیم دوستان. بله همجور که میبینیم آماده داره میشه مهیار عزیز برای راند دوم. میبینید که ضربات خیلی قوی به صورت حریف ترکیه‌ای خودش میزنه. خیلی عالی. Stimmt, deshalb auch technisch sauber von beiden Kontrahenten, muss man schon sagen. Sie sind übrigens nicht nur gleich groß, sie sind auch gleich schwer, beide 68 Kilo, natürlich. Oh, das mal die Deckung Aber jetzt drehen sie schon langsam auf, ja? So, Runde 1 war die Aufwärmrunde. Richtig. Schön, sauber. Schöne Linke. Momentan fast wieder ein bisschen aktiver. Er ist der aktivere von beiden jetzt, ja, und landet die saubere Schläge, kommt mir vor.
wer noch immer wieder nehmen musste, die Kommandos von außen, Ja. aus der Ringecke. Hast du das damals wahrgenommen in deiner Karriere? Also am Anfang bei den Amateurkämpfen nicht, aber es kommt dann natürlich immer auf den Trainer an und es ist schon sehr wichtig, dass der Kämpfer das annimmt, was der Coach auch von draußen schreit. Also immer wieder eine Variante, mal auf den Körper zu gehen und die Deckung zu öffnen. Sie variieren immer wieder beide, sie gehen auf den Körper und dann landen sie Schläge auf den Kopf. Machen sie ganz toll, beide Kämpfer. Ich merke, du bist voll das Lob, nichts auszusetzen bisher. Bitte? Also nichts auszusetzen bisher. Nein, also für mich der Kampf technisch, es muss halt wirklich auch technisch sehr gut sein und die erfüllen wirklich ihre Aufgaben aufs Ganze. So soll auch ein Boxkampf sein. Technisch sauber. Ja. Und auch gegen Ende der zweiten Runde legen sie wieder etwas an Tempo Denkt sie zu. jetzt auch, ja genau. Oh, schöne Körpertreffer. Das sind die Momente, die muss Anni nutzen, oder? Außer Defensive selbst mal ein bisschen in die Offensive zu gehen. Ja, aber ich glaube, da hat er noch ein bisschen Zeit. Er tastet sich ab, glaube ich. Es ist erst die zweite Runde und wir haben noch einige Runden vor sich. Und der macht das schon ganz gut, Daniel. Die wirken auch beide enorm fit. Also ich glaube nicht, dass denen die Luft Auf ausgeht. jeden Fall, ja. Anni Lötzmir ja noch mit einer sauberen Weste. 6 Siege, 3 Eine K.O. Niederlage eben, ja. Das Gefühl der Niederlage. Was ich vermisse bei denen, die sind technisch wirklich sehr sauber, aber mir fehlt diese K.O., dieser Punch. Bei beiden, ehrlich gesagt. Also, خب دوستان همونجور که میبینید راند دو هم تموم شد و من اگر ترجمه نمی کنم این گزارشه برای که دوستانم تمرکزتون قشنگ روی بازی باشه و از بازی لذت ببرید. همونطور که اعلام میکنم مجددا این مسابقه دار از شبکه اوارف اتریش برگزار میشه و بله راند سوم تا دقایق دیگر شروع میشه. So, Fadi, 2 Runden wurde jetzt gekämpft. Bisher technisch ein sehr, sehr sauberer Kampf, aber der letzte Punch, der fehlt noch. genau. بله داور الان Wirklich nichts sagen, aber مهیار diese و K.O.-Punch حریف von beiden, Boxern. ترکیه خودش رو به Ja, schauen wir mal, wir sind وسط gespannt auf die weitere Runde. بله بازی شروع Wie میشه. gesagt, maximal 10 Runden können راند die سوم werden. که 3 دقیقه Haben wir است. noch ein bisschen Zeit. Ich glaube, die haben sich das aufgehoben. Ich glaube, die 10 Runden sind Zeit genug. Ja, die ließen die Sendezeit die 2. Ja. Jetzt merkt man deutlich, dass die beiden Kontrahenten ضربات schon jetzt قدرتی auftreten. مهیار ماهی Da عزیز wird der Tempo auf jeden Fall steigern. عالی. Schön. Schöne Körpertreffer. Ja, Anni dreht jetzt auf. Wahnsinn, der dreht jetzt richtig auf. Ja? Und noch jetzt die Deckung vom Iraner von Dani Savez. Der übrigens wie Özdemir Rechtsausleger ist. Das ist ein Kampf zwischen zwei Rechtsauslegern. Stimmt. Wieder eine saubere Rechte. Da werden auch die Körpertreffer schon gefordert von außen, vom Trainer. Ja, die zeigen, glaube ich, schon langsam Wirkung, weil solche Körpertreffer nehmen einem wirklich die Luft weg und sind sehr effektiv. Ja, wie man da schön sieht, ja. Aber man merkt jetzt wirklich schon langsam, dass sie mit dem Tempo aufdrehen. Ich bin gespannt, ob sie konditionell auch durchhalten werden. Schön. Aber auch, ich habe jetzt einigen Experten geredet vor den Kämpfen und die haben alle gesagt, Anil Özdemir, der ist ein technisch sehr versierter Boxer. Du hast es jetzt auch angesprochen. Also ist das wirklich gute Schule? Also es ist wirklich eine gute Schule. Es ist genau, was man als Zuschauer sich von einem Boxer erwartet. Saubere Technik und das erfüllt aber auch der Mahi. Macht einen ganz tollen Figur bei dem Kampf. Na gut.
Also ich würde den Kampf bis jetzt diese dritte Runde würde ich eher mit leichten Vorteilen für den Özdemir punkten. Hat die saubere Treffer bis jetzt. Aber zu Beginn eigentlich leichte Vorteile für Mahisabat, oder? Ja, aber das dreht sich alles. Ja, und je mehr die Runden werden, desto sehen wir halt wirklich, wer da durchhält. Schön. Super. دوستان عزیز کامنت هم بستم که بتونید تصویر رو خوب و راحت ببینید و Ja, بازی براتون لذت بیشتری داشته باشه. Jede 100 Sekunden entscheidend sein. auf jeden Fall. Ja, ein Schlag kann den ganzen Kampfverlauf ändern. Schön, schön. Wirklich. So, oh, gut. Wow. چه ضربات قوی مهیار میزنه. عالیه پسر، عالیه. به گوشه رینگ میاره و زنگروی راند سومم زده میشه و عالی بود. این آخرش واقعا فوق‌العاده ضربه زد ماهی. عالیه. مربی کوچش هم داره راهنمایی لازم رو به ماهی میکنه. یه ضربه تا حریفش هم داره خوب بازی میکنه، نمیشه اینا رو نگفت. Und da waren, glaube ich, 1 oder 2 Treffer, die der Gegner gespürt hat. Ja. Ja, auf jeden Fall. Um das auch zu erläutern, dass die Leute zu Hause das auch mitbekommen. مهیار حریفش رو به گوشه رینگ فکر کنم راهنمایی میکنه با مشتای محکمی که میزنه. Viele wissen gerade wahrscheinlich gar nicht, dass du hier auf Sendung bist und kommentierst. Also du bist einfach Teil dieser Boxwelt. شروع راند چهارم اگه اشتباه نکنم. بله. In der Insider-Szene kennt man sich halt. So, jetzt bin ich gespannt auf die vierte Runde. Weil es auch ein bisschen ein Schock, glaube ich, hinten raus für Anil Özdemir. Es hat super ausgeschaut in der dritten Runde lange. Schauen wir mal, ob er sich erholt hat von den letzten Schlägen von Mahisabat. Oh, schön. Ich habe es zuvor angesprochen, noch ist die Lupen rein die Weste von Anil Özdemir. Aber das kann sich natürlich jederzeit ändern. Das kann ändern. sich auf jeden Fall ändern. Ja. Ein Schlag kann den ganzen Verlauf ändern. Ich hoffe, dass die Kondition von Mahisabat wirklich auch für die 10 Runden ausreicht. Wow! Wieder ein Wirkungstreffer. Sauber. Wahnsinn. Und noch eins. Noch ein. Wow! عالیه مهیار. Sehr schöne Arbeit von Mahisabat. Körpersprache, jetzt auch ganz eine andere als noch zu Beginn der dritten Runde. Es ist eine echte Leistungssteigerung jetzt. Also für mich war die erste Runde der Özdemir körperlich irgendwie klarer, aber wie man sieht in der vierten Runde, so schnell kann sich das ändern. Und wie hat jetzt dieser Moment des Durchtauchens gefallen bei Mahisabat? Also der ist nicht nur im Angriff stark, sondern ja auch... Also er kann auch, wow, schon wieder. Also قسمتی از ترجمه رو اگه jeden Schlag kann لازم باشه بخوام بگم اینه که گزارشگر داره میگه ماهی ضربات خیلی خوب و محکمی رو داره حریف مقابلش میزنه و این خیلی خوبه. Na, Anil probiert's, Anil bemüht sich. Er bemüht sich jetzt selber wieder einfach zu landen. Aber bis jetzt hat der Mahisabat die Oberhand, muss man sagen. Und wieder ein یه ضربه Körpertreffer. خوب و یه جاخالی خوب. عالی. Man merkt, dass es kommen deutlich mehr Kommandos jetzt aus der Ecke von Anil. Ja. Die merken, dass sich jetzt was tut und wie gesagt, eine Bewegung, ein Schlag kann den ganzen Kampfverlauf ändern. Gibt es auch dann Möglichkeiten, vielleicht durch kurzes Klammern oder so den Gegner ein bisschen zu fixieren? Um Luft zu holen vielleicht. Das werden beide machen jetzt im Verlauf. Also man muss sagen, das ist die vierte Runde, es ist wirklich ein sehr hohes Tempo bis jetzt. Und wie gesagt, ich bin gespannt, ob sie da Konditionen auch durchhalten werden. Ja, sauber. پایانی برای Anil Özdemir پایان müsste راند rauskommen چهارم. Ja. aus der Druckphase ضربات von خوبی Mahisabat. که
از هر دو طرف زده میشه. Also ein super Kampf. یه ضربه Respekt خوب für ماهی. die beiden آفرین. Kämpfer, was die da für aushalten. Bravo. بچه واقعا هیجان داره و این هیجان باعث میشه آدم سکوت نکنه، یه جوری باید آدم خودش رو تخلیه کنه. اگه من مثلا مسابقه حرف میزنم دلیلش اینه که هیجانش خیلی بالاست. میبینی ضربات به صورت حریف ترکیه‌ای خودش. آفرین ماهی. امیدوارم که کمربند قهرمانی اتریش رو برای تو داشته باشی. Die Hälfte des Kampfes und die beiden sehen ziemlich gezeichnet aus. Wie gesagt, ich bin sehr gespannt. Und das sind jetzt die Minuten der Cutmen und der Cutwomen, die wir heute auch schon gehört haben. So stimmt, genau. Ja. Die müssen sich abwechseln. Ne? Ja, werden wir auf jeden Fall beobachten. Aber wurde zuvor erwähnt von Rob Stiememmer, dass er auch die erste داور österreichische راند im Einsatz ist. پنجم رو شروع میکنه. راند 3 دقیقه پنجم با ضربه قوی ماهی. Sehr schön. Das ist ein super Schlagabtausch von عالیه ماهی. ضربه های خوبی میزنه و Wahnsinn, bravo. Oh, da hat der Referee, glaube ich, auch einen Schlag abbekommen jetzt. Ein super Schlagabtausch محافظ von beiden. دندون Wir haben Ilan رقیب Homovic starten ترکیه‌ای nehmen. از ذهنش میفته و به Wieder خاطر ist همین der بازی Schutz rausgefallen. Daniel Özdemir. استاپ داده میشه تا این اتفاق Und da hat er مجددا. vielleicht den Mund offen gehabt und gerade mal ماهی einen متوجه Schlag این اتفاق نشد و bekommen. داور Aber es geht gleich weiter. Wir gehen auch اخطار solche Momente, کوچیک ist er بکنم richtig بهش auch داده. gefordert. Auf jeden Fall, ja. Dass er da mal selbst dazwischen geht. ضربات قوی از چپ و راست ماهی. آپرکات چپ راست. Vom Meisterbad muss man عالی. sagen. ماهی بزن. Wahnsinn. خیلی خوبه. عالیه. Wow. Also ich würde sagen, die stärkste Runde vom Meisterbad bis jetzt. گزارشگر میگه ضربات بسیار محکمی داره به سمت Oh! او داشت میرفت برای نوکاوت. خیلی هیجانش بالاست و Wow! Wow! همونجوری که میبینید ماهی حریف رو توی گوشه رینگ گذاشته بود. دمت گرم ماهی. عالی بود. عالی بود Holt sich پسر. nicht mehr, holt sich nicht عالیه. aus. Und das Bravo. war's wohl. Das war's wohl. Wow. Super. و Sieg für Meisterbad durch. فکر کنم بله ماهی میتونه Was für eine unglaubliche Leistung. Wahnsinn, Wahnsinn. So wirklich ein toller Kampf. So ein Boxkampf, wie es im Buche steht. همونطور که Gegen Mitte der میبینید dritten Runde hat Meisterbad aufgedreht und nicht mehr losgelassen. ماهی Er hat seine Chancen, entdeckt und die حریف Körpertreffer, مقابل خودش رو was ناک es آوت ausgemacht میکنه haben. و Dann kam eben der در Schläger. راند پنجم Und das war بازی bitter تموم für میشه Özdemir. با Und somit geht der Sieg also an den برنده Prince of شدن Persia. ماهی Wie genannt عزیز wird Meisterbad, den wir da auch in Kürze ایرانی و werden. Jetzt wird dann in Kürze noch das به دنیا اومده و زندگی کرده در انزلی. ضربات محکم و خوب رو ببینید بچه چقدر عالی ضربه میزنه Respekt an beiden Kämpfer und das war mal ein super و اینجا Auftrag. Jetzt bin ich لحظه آخر wirklich ضربه gespannt. صورت ضربات خیلی قوی میزنه و این لحظه ای بود که دیگه حریفش ناکام بود، یعنی به معنای واقعی دیگه نمیتونست باش Somit steht der Sieger in der österreichischen مبارزه Meisterschaft کنه و همونجور که میبینید im Profiboxen also fest. برنده این بازی Und den werden wir eben auch in ماهی Kürze zum Interview ثابت دوست عزیز منه و خیلی خوشحالم که تونست این بازی رو برنده بشه و کمربند قهرمانی اتریش رو دریافت کنه. مرسی ماهی، مرسی، عالی بود، عالی بود و من به تمام دوستان انزلی، به تمام Also es war ein Auftrag. ایرانیان این برد رو تبریک میگم. واقعا لیاقت این برد رو داشت. من از نزدیک با ماهی جان بودم، تمریناتش رو میدیدم چقدر تمرینات سختی بود و امروز به هر حال نتیجه این بازی رو دریافت کرد، نتیجه این همه تلاش ها. Also ein Kämpfer spürt das, wann er die Oberhand hat im Kampf, wenn er die عالیه. ماهی مرسی. Treffer landet, dann merkt er das und dann dreht er auf und das ist genau das, was der Mahi Sabat gemacht hat. Alles richtig gemacht, aber wie gesagt, nochmal Respekt an beiden Kämpfer. Özdemir hat super mitgehalten, ein super toller Kampf, Auftaktkampf. Ein großes Respekt. جا داره اینجا تشویق هم کنیم ماهی رو که دستش به عنوان برنده این مسابقه بالا میاد و
wie gesagt, das war ihm dann zu viel und er wollte dann, er hat dann mit dem Kopf genickt und er اگر wollte nicht mehr اشتباه weiter. نکنم Und چهارمین das war eine richtige Entscheidung, so glaube ich. بازی که برنده میشه به صورت حرفه‌ای و این هم Jetzt که gibt es den می‌بینید schönsten Moment, oder? Die کمربند قهرمانی اتریشه که روی Momente eines Kämpfers. به دور کمر ماهی عزیز بسته میشه. Die harte Arbeit zahlt sich aus in einem Moment. عالی بود Da gibt's, ماهی، glaube ich, nichts عالی Schlimmeres. بود، Und somit krönt sich Maisa عالی بود. zum österreichischen Meister im Superwettergewicht. مرسی ماهی، مرسی مرسی. و همسر ماهی جان یادآوری که همه تشویقش کنن. عالی، عالی بود، عالی بود. Elisabeth, Gratulation, österreichischer Meister im Superweltergewicht. Wie fühlt sich das an? Das ist unbeschreiblich, wirklich. Das ist wirklich für mich, ich freue mich extrem. Ich kann nicht einfach sagen, wie dieses Gefühl ist, aber ich kann nur sagen, ich habe 3 Monate für ماهی جان میگه که 3 ماهی که یه دن هر روز هر ساعت و هر لحظه داشته تلاش میکرده، تمرین سخت میکرده برای مسابقه و خیلی خوشحاله که تونسته این مسابقه رو برنده شه. میگه من حریف خودم خیلی خوب آنالیز کردم، خیلی احترام برای حریف مقابلش قائله و تکنیکای زیادی رو و Sie haben gesagt, das Training war sehr intensiv. Wer hat Sie denn da unterstützt auf diesem Weg die letzten Wochen und Monate? Ja, ich kann ehrlich sagen, leider in Österreich bekommt man nicht so viel Unterstützung von irgendwo. Wir machen alles privat. متاسفانه اینجا داره اعلام میکنه که متاسفانه در اتریش هیچ حمایتی ازش نمیشه بابت این مسابقات و همه هزینه ها رو به صورت پرایوت پرداخت کرده. این یک مسابقات رسمی و بسیار زیبایی هست، خیلی طرفداران زیادی داره. Und hoffentlich, ich werde erste Österreicher halt im Weltranking was zu sagen hat. Das ist mein Traum. Der Kampf auf jeden Fall beste Werbung für den Boxsport. Danke dafür vielmals und gratuliere nochmal. Ich sage auch danke. Dankeschön. Meine sehr geehrten Damen und Herren, Boxfreunde, wir kommen zum zweiten Live-Match hier auf ORF Sport Plus und wir kommen zum Schwergewicht. Distanz 6 mal 3 Minuten.